Sommer im Mai. Zugegeben, das ist schon eine Weile her. Assam hat noch keine Ahnung, was auf ihn zukommt. Erst einmal eine kleine Stärkung. Wir haben heute hier einen heißen Tag. Da haben wir uns überlegt, nachmittags unser Lehmloch mal wieder aufzufüllen. Bin ich hier dabei, so ein bisschen das Ganze mit Wasser aufzufüllen, damit unsere Elefantenfamilie und auch der kleine Assam dort, der ist auch mitgekommen, so ein bisschen das Schlammbad hier genießen können. So, und warum wir das machen, das ist zum einen natürlich die kleinen Elefanten. Auch die großen, die spielen damit sehr gerne. Das kühlt den Körper ab, weil der Elefant kann schlecht schwitzen. Und das nächste ist ganz einfach, das ist ein Sonnenschutz. Elefanten können Sonnenbrand bekommen und bewerfen die sich mit Lehm. Zusätzlich schützt das auch noch vor Parasiten hier auf der Haut, ob das Fliegen, Läuse oder sonst was ist. Damit schützt man sie. Wenn die da ja so einen Zentimeter Schlamm auf dem Rücken haben, dann sind die also relativ gut geschützt vor irgendwelchen Fliegen und Mücken und Bremsen, alles was so rumschwirrt hier im Sommer. Also sind die letztendlich, hat man hier so 3,5 Tonnen schwere Mottenkugeln hier rumzulaufen. Das ist alles neu und muss gründlichst erforscht werden. Beschützt von Sheila und Yashoda traut sich der Kleine. Wann immer ein größerer Elefant sich hinlegt, beginnen die Kleinen auf ihm herumzuklettern. Aber so unangenehm ist es der großen Halbschwester gar nicht. So sieht Gemütlichkeit im Schlammbad aus. Der kleine Elefantenbulle Assam, der ist jetzt 5,5 Wochen alt. Ja. Und der ist dann hier schon recht agil. Der läuft dann mit seiner Schwester Sheila oder mit den Halbschwestern Candy und Rani dann immer schon mal durch die Gegend. Ich spaziere auch schon mal mit diesen Halbschwestern hier alleine um die Insel von Mama weg. So ist er da mit seiner ganzen Elefantenfamilie dabei. Das sehen wir ja, dass er da richtig schön am Toben ist. Zwischen ganzen Elefantensäulen und ich weiß gar nicht, wie viele Tonnen da gerade im Schlamm stehen. Ach, so ein Elefantenleben im Sommer ist einfach herrlich.